Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Let's Play Chrono Trigger. Ich habe noch rasch den Robo reingenommen, weil er ist Stufe 14, die anderen sind alle schon 15. Ich dachte, komm, wir nehmen den noch rein. Immer noch in den Denadoro-Bergen. Wir sollten jetzt eigentlich mal in eine Höhle kommen. Ah, ui. Hey, Gesicht, was rührst du Sachen rum? Ah, wir müssen weiterlaufen. Oh ja. Nein! Oh, ouch. Gut, der Robo ist auch Level 15, ich könnte jetzt wieder wechseln, egal. Hey! Was willst du, Gesicht? Aha, jetzt haben wir. Haha! Moment, Moment. A, C? Ah, doch nicht. Jetzt sollen wir da echt nochmal runtergumpen. Ha? Nein, wir gehen jetzt in die Höhle. Ah, coole Musik. Hey, bist du der Held? Ich bin der Wind. Wusch. Okay. Halt! Was machst du, Kinder? Sind ihr wegen Masamune da? Ja. Habe ich doch gewusst. Eine Sekunde, hä? Oh, grosse Brüder, wo bist du, Masa? Bist du der Mune? Was ist Mune? Ja, voll, der Masa und der Mune. Hey, nicht schon wieder! Das Masamune soll euch also berühmt machen. Was für Dummköpfe. Es gibt einen Bosskampf, wir müssen schauen. Menschen sind so dumm, wie ihr das Schwert benutzt, zählt. Und nicht, wer es besitzt. Nicht einmal so etwas Einfaches versteht ihr. Darum sind ihr Menschen. Und was sind ihr? Was machen wir jetzt? Ah, das Übliche, sie testen. Das bringt uns ein bisschen Ablenkung. Alles klar, los geht's. Wusch. Ah, oh Lord, das sind ihr für Viechers. Also Wind. Ja, ich probiere jetzt mal noch physisch. Mal schauen. Wahrscheinlich muss ich mal Magie. Oh nein, ist cool. Konter physisch ist gut. Au, X-Strike. Egal, voll auf der Masse. Aha, ist das ihre Konter? Sorry. Nochmal schauen, wenn es jetzt auf der Robo geht, ist klar. Ja, okay. Ja, Dude, ich probiere mal einen Blitz, aber ich glaube nicht wirklich. Ja, wirklich kontert, hä? Okay. Ihr könnt noch nichts zusammen, hä? Schläfel es doch mal ein. Du nimmst einen Tonic Medic und du tust Kraftstrahl. Nein, es ist verwirrt. Crap. Ah ja. Dex, du bist eh schneller als sie. Von dem her. Es ist Heilung. Ui, sie hat gerade noch geschossen. So, und jetzt will ich eine Raketenrolle. Mal schauen, wie es das kontert, wenn ich das Zweite bin. Okay, nur so. Gut. Ja gut, ich tue jetzt Luca voll auf heilen und ihr macht einfach Schaden. Ich meine, was soll ich sonst machen? Das ist am besten. Sie kontert alles, sie kontert Magie, sie kontert Double Attacks, sie kontert alles. Jetzt gehen wir halt einfach auf einen. Ja, whatever. Da, nimm das. Was ist getrennt Masamune? Extra, nächste Stufe. Drehschnitt. Doppeltech Max Zyklon. Okay. Nice. Und jetzt? Hey, die sind ganz schön zäh. Ja, nur der Cyrus ist bis jetzt so weit gekommen. Was machen wir jetzt? Jetzt machen wir ernst. What? Also gut, jetzt. Was? Aha, es sind zwei, die reden. Also gut, jetzt werdet ihr euch wundern. Please. Mit dem Mann seiner Tapferkeit und Mune im Wissen. Fusion! Zwei werden eins! Oh crap. Wirklich Fusion. Masamune. Zuerst mal rasch ein bisschen heilen. Und dann machst du einen Drehschnitt, zweimal Schaden. Okay, jetzt hab ich gar nicht geschaut. Fuck, egal. Max Zyklon, mit wem ist es zusammen? Mit dem Robo, hä? Oh. 68, okay, es geht. Speicherturm. Hallo? Wieso kann ich es nicht? Exit Max Zyklon, Schmerz. Hey, ich check's nicht, wieso das die Technik nicht geht. Voll blöd, sorry. 156, okay. Kontert wird immer noch. Ja, sicher! Und wenn ich mich heile, kommt da so etwas oder was? Nein, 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 nein! Nein, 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 nein! Ah, nein, es geht jetzt nicht! Ah, so mühsam! Sorry Leute, ich weiss, es ist so mühsam, aber ich kann nichts machen. Und wenn niemand anders abnimmt, dann muss ich halt da unterbrechen. Das ist echt geschissen. Ja. Ah, man. Aber ich kann eigentlich nichts wirklich Strategisches machen, außer mich immer wieder heilen. Ich finde es ein bisschen ein langweiliger Boss so. Und er könnte langsam aber sicher vorbei sein. Speichert, aha. Jetzt sollte ich vielleicht warten, hä? Mal schauen, was jetzt passiert. Schmerz. Was Schmerz? Ich will gerne den Max-Zyklon. Jetzt geht's. Hä? Wieso geht's jetzt? Exit. Er macht. Willst du mich verarschen? Ich check's grad nicht, sorry. Was das soll? Egal, komm, wir greifen einfach normal physisch an und hoffen, dass der Boss bald vorbei ist. Los, Exito! Bam! Ja, und sie. Und Wind. So, Leute. Haben wir ein bisschen einen Unterbruch gemacht und wie ihr seht, es geht langsam am Ende zu mit mir. Also ich weiss jetzt nicht, was ich noch soll machen. Ich habe keine richtige Heilung mehr und ah, Dudes. Ich glaube, jetzt ist es. Ja. Jetzt ist dann mein erster Game Over. Uncool. Muss wohl zuerst gut trainieren. Mist, Mist, Mist. Last Hit. Nein. Gut. Ich glaube, ich gebe es auf. Weil jetzt kommt dann sowieso sein Tornado-Angriff. Und ja, gewiss! Dann stirb ich sehr wahrscheinlich, wenn ich jetzt nicht einmal kann noch heilen kann. Oh, jetzt. Kann er mal retten da. Muss unbedingt mehr Med Tonics haben. Da, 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 da. Jetzt sehen wir mal den Game Over Bildschirm, ist auch nicht schlecht. Die schöne Musik. Da, da, da. Chrono Trigger, wir sehen uns gerade wieder, wenn der Boss tot ist. Also, Leute, ich probiere es nochmal, ich schneide das wieder raus, ich habe noch etwas anderes gemacht. Und zwar kann ich ihn jetzt nicht mehr kontrollieren. Er hat den Berserker an, das heißt, er greift automatisch an, hat mehr Angriff und mehr Trefferwertung. Keine Ahnung, wie das wird. Plus, ich habe noch Rinoa dabei. Also sie wird vor allem heilen, er wird auch Damage machen und dann halt auch heilen und beleben, wenn sie muss. Mal schauen, ob ich es schaffe so. Ich bin extra nochmal zurück auf Torino, habe mir Heilsachen gekauft. Ja, sollte es gehen, hoffe ich. Wir sehen uns, wenn der Boss besiegt. Oh wow, Leute, schaut mal ganz kurz zu. Also es geht eindeutig auch viel besser. Schau mal, Exito. Bam! Greift einfach an, hat gerade ein bisschen 40 mehr Schaden. Wenn er Crits macht, macht er 400. Und jetzt schauen wir mal den Eisangriff von der Rinoa an. Ja, sie sollte zwar jetzt heilen, aber nein, das ist noch nicht wichtig. Nein! Schau jetzt, BAM! Ja, das ist ein bisschen scheiße, dass er jetzt da. Dass er jetzt verwirrt ist, ich kann es nicht zeigen, ich kann nur den Eisangriff zeigen, Mann. Komm. Bam! Also der Exito, zack, schon. Das waren etwa 4 oder 5 Runden gewesen, mehr nicht. Ach, ja, ich zeige noch. So, also, ganz kurz den Eisangriff, will ich nur rasch sehen. Das Eisschwert kann ich leider nicht einsetzen, weil der andere Berserker ist, oder? Gletscherangriff haben wir auch nicht, das ist mir gleich. Ich bin eh Eis, was willst du mir machen? Oh. So, Eisangriff. Ziehen euch den mal rein. Also vorher hat er 651 Schaden gemacht. Ich weiß nicht, wie viel das er jetzt macht. Bam! Hure herrlich, oder? Ich denke, so sollte das recht gut gehen. Ich lande jetzt gleich nochmal drinnen, der Boss. Das sollte eigentlich kein Problem machen. Ah, ja, wir bringen nochmal einen Eisangriff an und dann heilen wir. Weil jetzt sollte dann bald so ein ja, gewiss kommen. Also ich schätze es einmal, und das sind einfach heftige. Bam! So geil. Ah, das ist so einer. Okay. Ah, Schmerz. Ja, jetzt kommt's. Jetzt stirbt wahrscheinlich der Exit durch Scheibe. Ja, scheiße. Voll easy. Ah, können wir auf der. Ja, wir können warten auf die Aura-Wirbel. Der Exito macht das allein. Komm. Nein! Und nur weil ich jetzt lang gewartet habe. Oh crap, jetzt könnte es wieder. Ja, jetzt kann es wieder zusammengehen. Nur weil ich zu lang gewartet habe, Leute. Egal, heil jetzt den Exito. Der Exito schlägt einfach rein. Immer wieder. Ja, okay. Scheiße! Ist gleich noch möglich. Sehr schön. Zum Glück macht das jetzt. Jetzt habe ich nämlich ein bisschen Zeit. Ah, mein Wecker ist gerade ausgestiegen. Ich habe eh noch etwa 2 Minuten nach dem Boss beende ich den Part. Nein! Ach Leute, der ist so schwierig, der Boss gerade. Ich muss mehr heilen. Ach komm, ich beende. Nein, ich beende es nicht. Nein, der Exito hätte ich nicht sollen. Egal. Ach. Und schon wieder, ja gewiss. Willst du mich verarschen? Jetzt stirb. Hey, nein. Konter, ja. Yes! Yes, du Wichser! Hoffentlich kommen die anderen jetzt EP über. Wahrscheinlich nicht, aber komm. Der erste Boss, den ich gefailt habe. Das war, Grossbrüder. Das war gut. Werden Sie uns reparieren und unseren wahren Besitzer finden? Ja, ich denke schon. Oh. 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 So, jetzt geht's mir wieder gut, jetzt bin ich geheilt. Oh Lord. Moment, Moment. Ihm sofort wieder das andere geben, weil es ist okay für den Boss. Aber ich bin lieber schneller und kann selber entscheiden. Gib's mir. Hä? Aha, das Masamune ist mehr als ein bloßer Mythos. Aber es ist vor langer Zeit zerbrochen. Das zerbrochene Masamune erhalten. Wenn's euch recht ist, bringt uns die Flügel vom Wind zurück. Viel Glück! Schön. Das war es mit dem Part Chrono Trigger. Ich wünsche euch alles Gute, bis zum nächsten Mal.